Aufgeregter, als ich es sein müsste. Ich bin hierher gekommen und habe mir eigentlich gar nicht so viele Gedanken darüber gemacht. Aber das finde ich jetzt schon, also eine großartige Auszeichnung. Noch dazu für eine gebürtige Wienerin, die sozusagen nach München geheiratet hat. Ich finde es schön da oben. Ich finde, es hat was von Eleganz und Weltoffenheit. Gefällt mir. Schön. Ja, das ist natürlich eine große Ehre. Für mich als Münchner, das hätte ich mir nie erträumen lassen, dass ich hier auch mal so verewigt werde. Und wenn ich hier durch die weltgrößten unterirdischen Einkaufspassagen laufe, jetzt nach wie vor, habe ich natürlich noch mehr Freude. Das macht mich unglaublich glücklich. Irgendjemand muss anfangen und mit dem Fußball, da war es augenscheinlich so, dass ich schon berechtigt bin, dass ich da oben an der Decke hänge. Der Sky of Fame ist viel wertvoller in Hollywood. Jetzt hier umschaut, ist es wirklich toll. Es sind tolle Geschäfte, Restaurants, man kann sich mittags mal schnell eine Brotzeit holen, in allen möglichen Richtungen. Es ist hell, es ist freundlich und ich glaube, es ist auch so ein Ort hinzugehen. Natürlich auch besonders wegen den tollen Deckenporträts. Aber ich glaube, wir haben in München noch eine ganze Menge an Persönlichkeiten, die da gut dazu passen würden, sowohl im sportlichen Bereich, im schauspielerischen Bereich, im künstlerischen Bereich. Also wir haben eine Reihe von Kreisen noch an der Decke und ich denke, wir werden die voll kriegen. Ich muss sagen, es ist eigentlich ganz lustig, oder gar, ja, ich finde es lustig, es ist schon eine Ehre, weil es wurde ja von dem Publikum gewählt, dass man da drauf kommt und aus dem Grunde werde ich da schon öfter mal runterschauen, wenn ich in München bin. Charmante Idee, weil ich habe dann gehört, wer dann schon hängt wer mit mir dann vielleicht aufgehangen wird. Und da habe ich mich geehrt gefühlt. Durch das, dass es so eine münchnerische, bayerische Geschichte ist, hat es was Schönes, ich sag mal, familiäres fast schon. Und doch, ich hänge gern da oben.